Achtung! Stell dir vor, die Sonne explodiert. Jetzt. Was passiert dann? Ganz ruhig. Erstmal die gute Nachricht. Unsere Sonne ist zu klein für eine echte Supernova-Explosion. Sie wird eher zu einem roten Riesen und schluckt die Erde dann einfach. Aber selbst wenn sie explodieren würdest du es nicht sofort merken. Das Licht der Explosion bräuchte ganze 8 Minuten, um uns zu erreichen. Du hättest also noch 8 Minuten lang keine Ahnung, was abgeht. Stell dir vor, du trinkst gemütlich deinen Kaffee, scrollst durch TikTok und wumms! Erst dann siehst du den Knall. Du hättest noch 8 Minuten Zeit, um deine Lieblingsplaylist zu hören oder ein letztes Meme zu teilen, bevor alles vorbei ist. Keine Panik. Das alles passiert erst in etwa 5 Milliarden Jahren. Bis dahin haben wir andere Probleme, oder? Also, tief durchatmen und folge mir für mehr verrückte Fakten, die dir den Tag retten oder versauen.